Kennt ihr die dümmste Frage, die du einem Bademeister stellen kannst? Können Sie eigentlich schwimmen? Da sage ich immer, nein, aber ich kann übers Wasser laufen. Oder letztens, hören Sie mal, Schalupke, warum spritzen Sie an Feierabend mit dem Wasserschlauch immer den Beckenrand ab? Ich sage, ich gieße die Kacheln, damit unsere Badeanstalt ihre vom Architekten ursprünglich geplante Größe erhält. Oder wieso darf meine Katze nicht ins Schwimmbad? Ich sag, weil die Silberfische in unseren Duschen Katzenallergie haben. Oder wieso darf mein Hund nicht ins Schwimmbad? Letztens kam einer mit einem Kampfhund an, mit so einem Pitbull-Terrier. Ich sag, Kollege, läuft nicht, die Töle bleibt draußen. Da sagt er, der heißt nicht Töle, der heißt Tyson. Wieso bleibt Tyson draußen? Ich sag, weil Tyson trocken schon scheiße aussieht. So, und jetzt stell dir vor, Tyson fällt ins Wasser. Bei der Fresse mache ich keine Mund-zu-Mund-Beatmung. Der kriegt so einen Hals. Willst du meinen Hund beleidigen? Der sieht besser aus als mancher Mensch. Ich sag, stimmt, ihr bleibt beide draußen. Oder ich stand an der Rezeption unserer Wellness-Sauna-Massageabteilung, kam Amerikaner an und sagte, ey, Mister, do you have Thai Massage with Happy Ending? Also Happy Ending kann man googeln. Ne? Ich habe zu ihm gesagt, pass mal auf, Mister, I'm not Mister, I'm Master. Bademaster. Not Bademaster, Bademaster. And this is not Bangkok, we are Zollstock. Also, go shower. Oder letztens kam einer an, Schalupke, wann macht der Sprungturm auf? Ich sag, der Dreier um drei. Der Fünfer um fünf und der Zehner um zehn. Ja, ja, und der Einer wahrscheinlich um eins. Ich sag, nein, um 13 Uhr. Oh, und letztens ist mir ein Spruch rausgerutscht. Da kam Marie-Sophie, die Kleine von Frau Bindestrich, kam an und steht so von mir und fragt, wo kommen eigentlich im Wellenbad die Wellen her? Und ich sag, ja, in der Nordsee gibt's eine Firma, die mit dem Schiff aufs Meer fährt und dort dann die Wellen einfängt. Ne? Die Wellen werden dann einmal pro Woche mit dem LKW angeliefert. So, was macht die Kleine? Bedankt sich und geht. So, dann kam die Mutter wieder an. Wollen Sie meine Tochter für blöd verkaufen? Ich sag, nicht direkt. Sie haben ja recht, in Wahrheit kommen die Wellen aus China. So, und dann die Diskussionen um Badekappen. Also, ne, hier hängt ja ein Schild, Badekappenpflicht, aber das gibt's ja seit bestimmt 20 Jahren nicht mehr. Aber in manchen Fällen mache ich eine Ausnahme. Es ist jetzt bei den pubertierenden Jungs in Mode eine ganze Tube Gel oder Pomade auf dem Kopf, 11 Uhr Frisur, damit die Haare auf 11 Uhr stehen. Und der Undercut ist wieder geläufig, hinten kurz, oben lang. Bei mir ist vorbei. Ne? Das ist ein klassischer Overcut. Ne? Man sagt, es gibt einen schönen Spruch, man sagt, Männer, die eine hohe Stirn haben, wären große Denker und Männer, die hinten keine Haare haben, von denen sagt man ja, die wären super im Bett. Und Männer, die vorne und hinten keine Haare haben, die denken, sie wären's. So. Tätä. So. Und also wie gesagt, ne, diese Gel- und Pomadefrisuren, da kommt wieder so ein Marvin Jerome Patrick, wenn's antrocknet, kannst du abbrechen. Ich sag, Sportsfreund, Haare waschen oder Kappe auf. Und zu meinen türkischen Jungs sage ich immer, ab, du Levent Murat, Halabat Kap. Und die Jungs diskutieren dann auch immer rum, Schlupe, weil ich schwöre, ich hab kein Halabat gehabt. Da sage ich, mitkommen, hole aus meinem Kabuff diese blauen Plastiktüten, kennt ihr die? Die eigentlich an die Füße gehören und sag, hier, Jungs, gönnt euch. Oder hier, diese Reggae-Frisuren, diese Rasta-Safari-Locken mit den Filzläusen oben drin. Das ist die Haare, die bis zum Arsch runtergehen, packen die Ansaugfilter nicht. Letztens so ein Rasta-Safari-Typ bei mir am Tauchen, 1 Meter unter der Wasseroberfläche, am Ansaugfilter vorbei. Ich gebe hier alles. Da musste ich die Heckenschere holen. Du. So, und letztens kam wieder so ein Reggae-Fuzzi in die Halle reingeschwebt. Ich mach's mal vor. Buffalo Soldier! Going to America! Fighting for Arrival, fighting for Survivor. And I said, oi, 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 wird schon mitgesungen.
Ich sag Buffalo Sportsfreund. Mit dem Ungeziefer auf dem Kopf springst du hier nicht ins Becken rein und der ist frech geworden. I shot the Bademeister, but I did not shoot the Rettungsschwimmer. Dem habe ich einen blauen 30 Liter Müllsack verpasst. Stand er dann oben auf dem Zehner, auf Acapulco Tower, ist von Murat angequatscht worden. Murat hatte natürlich hier... Ey, Spaßbremse. Boah, geil, Alter, fette Hallebad Cup. So, und kurze Zeit später hat dieser Reggae-Typ sich bei mir gerecht und einen Anti-Bademeister-Song auf YouTube eingestellt. Ich habe jetzt kein Internet hier, ich mache das mal analog auf der Bühne. Also jetzt für euch eine Reggae-Nummer und ich begehe jetzt hier quasi in diesen modernen Zeiten kulturelle Aneignung. Ja? Okay, dann Sportsfreund, Musik ab. Mach nochmal von vorne. Musik. So, Sportsfreunde, hier ist der Bademeister. Ihr könnt auch sagen, Spaßbremse Schalupke. Ich habe gerade eine Wasseranalyse gemacht und muss nun leider verkünden, dass der MRK-Wert seit einer Stunde überschritten ist. Also, das müsst ihr nicht googeln, die Anzahl mega-renitenter Keime im Schwimmbecken. Auf Deutsch hier ist mal wieder Bazillenparty angesagt. Und es ist schon wieder jede Menge Gel und Pomade im Pool, weil keiner es für nötig hält, vor dem Schwimmen duschen zu gehen. Ich könnte jetzt noch eine Ladung Chlor hinterher schieben, aber dann beschweren sich wieder alle wegen der roten Kaninchenaugen. Also, schießt mich tot, aber ab jetzt ist Badekappenpflicht. Das gilt auch für die Jungs mit den Bob Marley-Frisuren. I shot the Bademeister, but I did not shoot the Rettungsschwimmer. I shot the Bademeister, but I did not shoot the Rettungsschwimmer. Me Rastaman was going to a combi, but what a tough, blotty, botty boy Bademeister had. He was called Schalupke, and he was not ganz dicht, cause he said that my dreadlocks packen die Ansaugfilter nicht. Buffalo Sportsfreund, du packst jetzt ganz schnell ein. Buffalo Sportsfreund, du springst hier nicht ins Becken rein. And I said, get up, stand up, get up for my right. Get up, stand up, I don't give up the fight. I shot the Bademeister, but I did not shoot the Rettungsschwimmer. Mr. Lover-Lover. I shot the Bademeister, but I did not shoot the Rettungsschwimmer. And now everybody, oi oi oi. And I said oi oi oi, oi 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 oi, oi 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 oi. Oi oi oi, oi oi oi, oi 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 oi. I said oi oi oi, oi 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 oi, oi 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 oi. I am the Buffalo Sportsfreund. Das habe ich gestern den ganzen Tag geprobt.